Nein. Hockeyspieler haben das Image, Bier zu trinken. Wie hast du es mit Alkohol? Ja, also ich habe gerne Bier und habe ab und zu ein Glas Wein habe ich gerne, aber wir Sportler wissen schon, wenn es sich kehrt und wenn nicht. Du hast noch keinen Spitznamen. Welchen würdest du dir selbst geben? Ja, schwierige Frage. Meinem Brüder sagen das paar Hischau, da würde ich sagen Hischau Junior. Dein Lieblingswort auf Walliser Deutsch, was bedeutet es? Meine Kollegen mir sagt Butti Chifra. Das ist BH. Wie oft musst du dich rasieren? Ja, wie man sieht, ist mein Bart noch nicht so am Sprießen. Darum tun wir versuchen wir eigentlich schon regelmäßig zu rasieren, dass ich dann mal einen Vollbart kann wachsen in Playoffs. Was ist das Peinlichste, das dir im Leben passiert ist? Ja, ich würde sagen mal, in der Schule ist mir das Handy losgegangen und da ist Musik abgelaufen und es ist irgendwie so ein Weihnachtssong gekommen. Und es war irgendwie im Sommer gewesen. Also gerade wenn die Schule angefangen hat. Wie lautet dein bester Anmachspruch? Also da gibt es nicht nur einen, ich glaube, dass man es einfach spontan kann und die Situation angepasst. Welches ist deine Lieblings-TV-Serie? Eine, die ich sehr gerne ist Prison Break und Haus des Geldes. Das nicht, wenn du kennst. Ja, es kommt mir wirklich, die kann ich wirklich nicht sagen. Die sind zu gut.